Ja, also ich möchte etwas vortragen über einen liebenswerten Menschen, den ich kennenlernen durfte. Ein sehr snobbischer Mensch, ein richtiger Snob. Und ich hab jetzt versucht, ein Porträt von ihm zu machen. Ein Hedonist. Ein Mann, der gern glücklich war. Ein Hedonist. Ein lebensfrohes Stapfen in rötlichen Schifletten. Spätburgunder funkelt im Glas. Fleur de Sel würzt erlesene Speisen. Unser Big Party spielt die Jazzband. Sein schmales, zerfurchtes Gesicht mit dem schiefen kleinen Mund und dem erwartungsvollen Blick aus blauen Augen. Sehnsucht nach Liebe und Lust. Ein Mann, der gern glücklich war. Ein Hedonist. Ein lebensfrohes Stapfen in rötlichen Stifletten. Grundbesitz. Endloses Regenmeer. Auf der Terrasse liegt die Abendsonne. Rosen betören und Krähen umflattern die Kiefer. Seine Hände streichen ruhelos über die Tischplatte. Er versucht zu unterscheiden. Wahre Liebe und falsche Gefühle. König Midas auf seinem Thron. Ein Mann, der gern glücklich war. Ein Hedonist. Ein lebensfrohes Stapfen in rötlichen Stifletten. Safrannoten, Heu- und Zitrusdüfte, aufgestellt in zierlichen Karaffen für die Nase des Connoisseurs. Ein Lufthauch bauscht duftige Gardinen, getränkt von Vergangenheit, von Lachen, klirrenden Gläsern, rauschenden Nächten. Heute verringt die Zeit mit dem Ticken des Sekundenzeigers der bronzenen Wanduhr. Einsamkeit. Ein Mann, der gern glücklich war. Ein Hedonist. Ein lebensfrohes Stapfen in rötlichen Stifletten.